Willkommen bei Arnold Suspension Products. In diesem Einbauvideo führen wir Sie durch den Prozess des erfolgreichen Einbaus von vorderen Luftfederbeinen für eine Mercedes-Benz C-Klasse W205 ohne 4MATIC, einschließlich AMG. Wir gewissern Sie sich vor Beginn der Arbeiten, dass Sie die erforderlichen Sicherheitsvorkehrungen getroffen haben, da in der Betriebsanleitung des Fahrzeugs nachzulesen sind. Heben Sie das Fahrzeug an. Stellen Sie es ordnungsgemäß ab und isolieren Sie die gespeicherte Energie, um Verletzungen oder Schaden zu vermeiden. Beginnen Sie damit, das Fahrzeug anzuheben und das entsprechende Vorderrad zu entfernen. Lassen Sie die Luft aus der Luftfederung des Fahrzeugs gemäß den Angaben des Herstellers ab. Entfernen Sie dann die Verkleidung des Motorraums auf der betreffenden Seite. Nun die Luftleitung vom Federbein abklemmen und den Kabelbaum vom Magnetventil des Federbeins abklemmen und entflechten. Lösen Sie die Bremsleitung von der Halterung am Federbein. Dann die Mutter und Schraube von der unteren Halterung des Federbeins entfernen. Zum Schluss werden die 3 Muttern von der oberen Halterung des Federbeins entfernt, die Radnabe nach unten gezogen und das Federbein abgenommen. Beginnen Sie den Einbau, indem Sie die Halterungen für die Bremsleitung und den Kabelbaum vom Original-Federbein entfernen. Montieren Sie die Halterungen an der neuen Strebe. Entfernen Sie nun den Verschlussstopfen des Luftventils und montieren Sie die neue VOSS-Verschraubung, die im Lieferumfang des Federbeins enthalten ist. Das Anschlussstück mit 2 mm anziehen. Fahren Sie mit dem Einbau des neuen Luftfederbeins in das Fahrzeug fort und montieren Sie die untere Befestigungsmutter und Schraube. Darauf achten, dass alle Muttern und Schrauben gemäß den Angaben des Fahrzeugherstellers angezogen werden. Montieren Sie die 3 Muttern der oberen Halterung des Federbeins und verlegen Sie die Bremsleitungshalterung am Federbein. Den Kabelbaum verlegen und an das Magnetventil des Federbeins anschließen. Die letzten Montageschritte bestehen darin, den Transportstift aus der VOSS-Verschraubung zu entfernen und die Luftleitung zu installieren. Entfernen Sie nun das Anschlussstück der Luftleitung vom Luftschlauch und entsorgen Sie es. Entfernen Sie dazu die Spannzange und das verbleibende Anschlussstück gleitet vom Luftschlauch ab. Beenden Sie nun den Einbau, indem Sie die Luftfederung des Fahrzeugs gemäß den Herstellerangaben aufpumpen. Bringen Sie nun das entsprechende Vorderrad wieder an und senken Sie das Fahrzeug ab, um die Installation abzuschließen. Vielen Dank, dass Sie unsere Anleitung zum Austausch des vorderen Luftfederbeins durch ein Arnott-Teil befolgt haben. Der ordnungsgemäße Einbau gewährleistet die Langlebigkeit und Leistungsfähigkeit des Aufhängungssystems Ihres Fahrzeugs. Bleiben Sie sicher und viel Spaß bei der Reparatur.